Der Chat is schon voll mit tausenden Leuten da. Huber Chris is da, Guy Krawallnudel, interessiert keinen, weil das Intro einfach drüber läuft. Hier ist der beste bayerische Podcast der Welt mit den Kassettenthemen. Ah, schön, schön. Schön. Der Chaos-Troll is da. Hab ich noch nie gesehen. Chaos-Troll, servus, grüß dich. Ahoi, hallo. Der Sesslinger Sepp is auch wieder da. Der sagt ja gleich mal, dass es an Korbi jetzt was kostet fürs Zu-spät-kommen, weil ich hab auch gleich mal gesagt, dass wir wegen dir jetzt zu spät sind. What? Bitte? Ja. Wo hast du das gesagt? Wann? Im Chat hab ich's auch gleich eingeschrieben, weil da haben sich schon die Nachrichten gestaut, wann wir endlich kommen. Echt, ey, Leute, das ist überhaupt nicht mehr cool. Wisst ihr, dass wir hier halt, also gut, das wisst ihr natürlich nicht, wir nehmen nämlich halt auch nur zusätzlich auf. Das ist alles purer Aufwand. Purer Aufwand. Den ich gern mach für unsere Hörer und da trotzdem pünktlich kommen, dass die nicht warten müssen. Aber du scheißt anscheinend auf unsere Hörerschaft. Wenn jetzt noch rauskommt, dass ich so gut wie keine News hab, dann wird's so richtig kritisch. Ah, ich befürcht schon wieder, dass mir ichs Maul fusselig red und du einfach nur da sitzt. Ah, Bertmann is auch da, Bertmann is auch da. Ich hab's ja letzte Woche, ich hab mir jetzt zur Vorbereitung auch nochmal die Folge von letzter Woche angeschaut. Okay. Und ja, also, wenn's nix verzählt hast von der E23, war's genauso gut gewesen, weil's drei Viertel vergessen hast. Was für einen Finger zeigst du? Deine Kamera ist so unscharf, dass ich's nicht erkennen kann. Ja, leck mich doch, was soll denn das? War das der mahnende Zeigefinger? Das war mein großer Zeh. Der große Zeh. Ja. Da halt ich meinen lieber nicht in die Kamera, weil mein Doktor sagt, ich hab Zehennägel wie eine 90-jährige Oma. Ja. Das ist eine Form von Bodyshaming. Also, warum? Was dann, Nein, das war ein Witz. Das war ein Witz. Du hast das sehr gut gemacht. Okay. Ich war sehr verwundert, dass du wirklich so viel aus der D23 mitgenommen hast. Das Einzige, was du vergessen hast, war mit zu erwähnen, dass Die Unglaublichen 3 auch angekündigt wurde. Das ist eine sehr essentielle Info, weil Die Unglaublichen ist ein sehr beliebtes Franchise mittlerweile. Das hab ich tatsächlich mit Absicht unterschlagen, weil ich mir da, ich hab den zweiten noch nicht einmal gesehen. Ah, okay. Und dann sagen wir einfach, in der Welt nicht aus. Ach so, und dann sagen wir einfach nix vom dritten Teil, weil wir den zweiten Teil nicht gesehen haben. Ich kann ganz oft Die Unglaublichen und The Eternals nicht auseinanderhalten. Stimmt, das haben wir schon mal gehört, gell? Ja, so ist es. Ich mein, Die Unglaublichen und einen unglaublichen Hulk kannst du nicht auseinanderhalten. Gar nix. Gar nix kann ich machen. Mei, schau, wie sie sich um die einfach sorgen. Da heißt es wieder, oh, geht's dir gut? Wisst ihr, er liegt einfach in seinem eigenen Suff irgendwo. Sud. In meinem eigenen Sud bin ich gelegen. Ja, Krawallmaus, danke, dass du nachfragst. Das von letzter Woche ist vorbei, dafür feuert's jetzt wieder woanders, aber das ist ja, nee. Wir sind ja nicht mehr die Jüngsten. Hauptsach, ich werd angefegt. Das macht ihr doch mit Absicht. Das wollt ihr doch einfach. Das ist ein Abend auf der Biergarnitur im Gäuboden festsitzen und dafür eine Woche lang Bandscheibenkreuzweh haben. Das ist richtig geil. Ja. Und was du noch nicht erwähnt hast, war, Daredevil Born Again hat jetzt einen offiziellen Starttermin im März 2025 bekommen. Der Daredevil soll auch in mehrere MCU-Projekte auftreten. Sie haben noch nicht Genaueres gesagt, wo's. Und der Vincent D'Onofrio, der an Kingpin spielt, hat ja schon gesagt, dass die Disney-Serie mit der Gewalt weitergeht, als es Netflix sich getraut hat. Oh, okay. Das sind schon große Töne, weil zu Netflix-Zeiten war das schon wild. Da bin ich gespannt. Da bin ich sehr gespannt. Das grad mal schnell zur Einleitung an für mich persönlich noch zwei wichtige Sachen, die in der D23 erwähnt wurden, die der Korbi trotz offensichtlich hervorragender Vorbereitung letzte Woche übersehen hat. Aber Sag ich, unterschlagen, so ist es. Ja, wahrscheinlich. Ich wollte tatsächlich, ich hätte es natürlich verraten können. Andererseits, aber ich wollte, muss ich ganz ehrlich sagen, ich wollte jetzt den Seppi auch nicht als absolut Ahnungslosen dastehen lassen und deswegen habe ich dann mit Absicht ein paar Sachen vergessen. Ja, der Suppenkasperl, der Traurige. Ich bin nur fürs Gaming da und ich spring ab und zu ein. Halt doch dein Maul. Ins Kino rumpeln und den ganzen Tag Kassetten schauen und was weiß ich, und dann kann der nicht einmal eine halbe Stunde über Filmnews schmatzen. Der regt mich jetzt auf. Hoffentlich schlagen sie ihn in der Gamescom. Das wollte ich jetzt gerade sagen. Also der Seppi, falls ihr den vermisst, wie ich, der ist aktuell auf der Gamescom und hat uns eigentlich versprochen, dass er uns einen Haufen Zeug zuschickt, dass wir das für euch posten können. Nix tut er dir, ich hab's genau gewusst. Ich hab mein Bestes gegeben, es tut mir echt leid. Das ist so ein Säumsackel. Es tut mir echt leid. Der kommt mit seine nichtssagenden Scheißausbeutel daher. Ja. Ich sag ja, wo ist denn, ist Gamescom in Köln, oder? Nicht in Frankfurt. Die is in Köln, ja. Ah, schod. Weil in Frankfurt hätten se wahrscheinlich schon angestochen. Naja, vielleicht stochen se dann einfach echt, da willst du jetzt en Witz drüber machen. Is das ein bissel unpassend? Warum? Weil se doch da gestern einen erschossen haben. Wo, in Frankfurt? Ja, am Bahnhof. Keine Ahnung. Aber das ist, ja, dann ruhig. Also vielleicht, also eventuell, danke an alle, die mich jetzt hier beruhigen wollen. Also Krawallmaus und der Sesselmann, ihr seid cool, alles gut. Ich hab nie im Leben da was gegen euch sagen. Machen wir doch mal gleich weiter. Und du hast mit mir Frankfurt Hauptbahnhof seit gestern die ganze Zeit Heulnachrichten geschickt und das darf wohl nicht wahr sein. Was ist los mit der Welt? Bla, bla, bla. Ich mag nix mehr hören davon, ich mag nimmer. The Acolyte bekommt keine zweite Staffel. Wer hätte es gedacht? Wer hätte es gedacht? Ja, ich nicht. Ja, aber nachdem die so lang in die Top-Streaming-Charts mit drinnen war, sogar nach Staffelfinale war die, glaub ich, noch zwei Wochen in die Top 10. Bei Disney. Na, das ist ja diese Charts vom Seppe, die uns so mit zuschickt. Du müsst wissen, diese Streaming-Charts waren vom Seppe, heit haben wir's nicht gekriegt, danke für nix, Seppe. Das sind die US-Streaming-Charts plattformübergreifend. Da sind nicht nur die Disney-Charts drinnen. Und da war The Acolyte sogar noch zwei Wochen nach Staffelfinale in die Top 10 drinnen. Drum hätt's mich von die Zuschauerzahlen jetzt, also entweder waren die Top 10 Zuschauerzahlen für alle so gering, dass es wurscht war, aber dahingehend hat's mich jetzt halt echt gewundert, dass es canceln. Mich nicht. Kotzt mich an. Mich nicht. Also, ich hab mich ein bissel schlau gemacht, nachdem du mir das geschickt hast, während ich in der Arbeit war, und ich mir dann gedacht hab, eigentlich sollt ich jetzt wirklich alles stehen und liegen lassen und dann bitterbösen Brief an Disney verfassen. Aber es ist ja so, Disney hat ja seit ein paar Monaten ein neuer Chef und der sagt halt dann, alles, was nicht lukrativ ist, wird gekickt. Und das zieht er halt knallhart durch. Ja, wie gesagt, da war's mal interessant, die veröffentlichen ja alle keine Zahlen, aber ich glaub, bei die ersten Folgen hat's ja, die ersten zwei Folgen sind super gegangen und dann der Rest anscheinend hat's keiner mehr zu Ende geschaut. Das waren ja anscheinend auch zwei, so, wo's geheißen hat, beste Serienstarts auf Disney Plus überhaupt und so, die ersten zwei Folgen. Also ist da erst wieder voll eskaliert. Ja, ja. Ja. Aber es kennt's alle, es müsst jetzt gleich alle Hashtag Viewers Save the Acolyte oder Reunite Acolyte posten und dann auf dem Disney Plus Hilfebereich kann man Feedback abgeben und Wunschserien einschreiben. Da schreibt's alle Acolyte Season 2 eine. Und schon ist die Staffel 2 Acolyte gerettet durch die Macht des Volkes. Okay, ich mach einen Gegenvorschlag. Ihr schreibt's: Hey, wir hätten mal gern einen 17 Minuten langen Kurzfilm, der den Rest von der Story erklärt. Aus. Ja, es ist halt schon bitter, gell? Es ist endlich mal dieser Plagueis eingeführt worden, oder wär jetzt eingeführt worden und dann verlauft sich das jetzt einfach im Nichts. Also da hätte man noch richtig epische Sachen jetzt erzählen können. Weißt du, wie der Schauspieler von dem Auszubildenden im Sith heißt? Vom Fremden praktisch, vom Qimir. Ja, ja. Irgendwas mit Manni sowieso. Manni, Manni, Manni. Ja, der hat auf jeden Fall, Manni Manfred. Der hat auf jeden Fall Doppelpech gehabt, weil die Ankündigung ist an seinem Geburtstag rausgekommen. Stimmt, stimmt. Na, Doppelpech gehabt hat die Schauspielerin, die die Zwillinge gespielt hat, weil die verliert ja praktisch eine Doppelrolle. Doppelgehalt, oder? Ja, traurig, traurig, traurig. Dafür ist eine coole News, was ich jetzt mitgekriegt hab, ist, dass der Shawn Levy, der Deadpool 3 jetzt unter anderem gemacht hat, auch einen Star-Wars-Film macht. Und was ich recht cool find, er hat nämlich gesagt, wenn er einen macht, also das, was er macht, das soll kein Film sein, der irgendwie andere Filme dient, um irgendwas einzuführen, weiterzuführen, sondern er möchte was Eigenständiges machen. Vielleicht erwartet uns da dann auch was richtig Cooles. Shawn Levy ist ein guter Regisseur, hat bis jetzt gut geliefert. Finde ich cool. Aber auch noch so ein weiteres Trostpflaster ist zum Beispiel, dass der Temuera Morrison, der an Boba Fett spielt, schon bekannt gegeben hat, dass er keinen Auftritt im Mando-Film haben wird. Da bin ich auch mal gespannt, ob wir diesen Boba Fett. Was willst du denn da in eineinhalb Stunden alles drin haben? Glaubst du, das ist ja, so wie Boba Fett hat ja seine, Boba Fett hat die Figur, die kannst du ja, das ist ja wurscht, wie lange das der Film dauert. Außerdem wird der nicht gerade eineinhalb Stunden dauern, ich geh mal von knackige zwei bis zwei, drei, bis zweieinhalb aus. Aber Boba Fett ist ja bei Mandalorian und im Book of Boba Fett sind ja die zwei Figuren schon ein bissel miteinander verbandelt worden, drum hätt's ja irgendwie Sinn gemacht. Genau, so Schere. Hätt's irgendwie Sinn gemacht, aber ja, leider kriegen wir nicht zu sehen. Leider nicht. Ich bin immer gespannt, was sie mit dem Boba Fett noch machen. Echt? Dät mich schon interessieren, ob der noch mal irgendwie was. Also tatsächlich bin ich einer der wenigen Verfechter, und bitte bring mich nicht um, Doch. der eigentlich schon der Meinung ist, dieses Star-Wars-Universum, das alte, sollte man halt jetzt einfach mal ein bissel lassen, ne? Und haben sie ja versucht. Kaum machen sie so einmal, wird es sofort eingestampft. Ja, aber da sind wir halt nicht, man muss doch nicht immer gern mit so Riesenambitionen hiegehen, dass man sagt, okay, ich mach jetzt oa Serie, die hat ein offenes Ende, und hofft dann einfach nur, weil alle Star Wars-Fans ja offensichtlich Idioten sind, dass sie sich das dann schon anschauen und dann machen wir 18 Staffeln darüber. Passiert halt nicht. Man muss ja vielleicht erst mal ein bissel mit einer kleinen Ambition hergehen und sagen, ähnlich wie, ich streue jetzt einfach ein paar andere Seiten. Ich streue jetzt ein paar andere News rein. Die Serie Dark Matter, die ich leider nur aus der Werbung kenn, die lustigerweise bei Prime gelaufen ist, die auf Apple TV Plus läuft, lief so gut, dass die jetzt sogar um eine zweite Staffel verlängert wurde, obwohl die Story eigentlich abgeschlossen ist. Alter, Alter. So geht net. So geht net. Hey, ich bin net mittig im Bild, das macht mich narrisch. Aber schau, so geht's halt dann auch. Man hätt halt vielleicht die Acolyte rund machen sollen, eine Staffel rund. Und dann wär jetzt keiner so richtig traurig gewesen, wenn's halt dann heißt, ja, dann gibt's ja keine zweite Staffel mehr. Ja, ich glaub, dass die, also auf der einen Seite, glaube ich, ist net so verkehrt, wenn sie bei Star Wars einmal a Blutgrätsche kriegen, weil ich glaub, dass die schon so damit gerechnet haben, da steht Star Wars drauf, das läuft, das ist so, ist der Selbstläufer. Ich find's schad, dass es mit Acolyte jetzt so passiert ist, weil ich fand Acolyte net so schlecht. Also, das ist ja Review-Bombing ohne Ende gewesen. Bitte, da bring mal ein Gegenbeispiel. Wo hättest du es denn überhaupt nicht schad gefunden? Na, wenn's einfach a andere Serie gewesen war, die wirklich richtig schlecht gewesen war, wo du halt dann, wo du halt sagst, das ist wirklich so, wie zum Beispiel, wenn ich mir jetzt halt Marvel anschau mit Secret Invasion. Das ist so, das ist so viel verschenktes Potenzial gewesen. Hä? Na, bitte. Mein Laptop möchte sich grad verabschieden, ich muss da kurz was machen. Ja, passt, dann kannst du nämlich dabei über Folgendes nachdenken. Ich hoff, du hörst mich noch. Ich hör, ich bin schon wieder da. Nein, das ist diese Secret Invasion. Jetzt warte, was? Du willst eine Erklärung haben? Ich bring die um. Ja, aber nicht aus dem Marvel-Universum. Ich möcht, dass du eine schlechte Star-Wars-Serie pitchst. Da, wo du selber sagen kannst, okay, da wärst du nicht traurig, weil ich glaub, dass das bei dir nicht existiert. Hätten die jetzt eine Serie gemacht über den Dark Jar Jar Binks, ich wollte sagen, wahrscheinlich möchte die a Coming-of-Age Love Story mit einem jungen Jar Jar Binks haben, in der es drum geht, dass er von seinem Vater immer verprügelt worden ist und sie in seinen Hausfisch verliebt hat. Und dann hätt ich gesagt, wenn die abgesetzt wird, dann hätt ich gesagt, ja, okay, zu Recht, weißt du, das ist totaler Mist. Passt schon. Aber ich find's halt schad, dass er grad bei The Acolyte, weil da ist viel Potenzial drin, da hätt man jetzt wirklich noch viel draus machen können. Und wie du vorher schon gesagt hast, es ist endlich mal außerhalb von diesem ganzen alten Skywalker-Zeug. Es ist mal was Eigenes, was Neues, mit fast komplett neue Charaktere. Man hätt wahrscheinlich ein, zwei alte Bekannte wieder gesehen, ist ja in der letzten Folge angeteasert worden. Drum find ich's schad, dass es da passiert ist, aber es ist auf der anderen Seite, um auch was Positives draus zu ziehen, nicht schlecht, weil es damit dann auch wissen, hey, nur weil Star Wars draufsteht, heißt das nicht, dass es automatisch vom Erfolg gekrönt ist. Wir müssen uns trotzdem weiterhin anstrengen. Jon Favreau, bitte komm vorbei und helf uns, weil du machst alles richtig scheinbar. Und wie heißt der andere, der mit dem Cowboy-Hut dabei ist, der mit dem Jon Favreau Ding gemacht hat? Der Robert Rodriguez. Nein, nicht der Rodriguez. Nein, nein. Doch, doch, nein. Der Ding gemacht hat. Ja, mit dem Jon Favreau haben sie Mandalorian losgestampft, der hat immer einen Cowboy-Hut auf. Robert Rodriguez. Na, der hat nur eine Folge gemacht von Mandalorian und von Book of Boba Fett war er Ja, aber der hat immer einen Cowboy-Hut auf. Ich stich dich ab. Ich google das jetzt sofort. Die kann man für nix brauchen. Der hat ganz viel Geschichten von Rebels geschrieben und von Clone Wars geschrieben. Wenn ich den Namen liest, dann weiß ich es natürlich sofort wieder. Dave Filoni, in Gottes Namen. Natürlich, der gute alte Filoni Dave. Die zwei müssten kommen und dann hätten sie sagen müssen, jetzt macht's eh zweite Staffel The Acolyte und dann werden alle wieder durchdreht. Und jetzt wieder passt. Außer wir hätten weiterhin starke Frauenrollen mit dabei gehabt. Starke Frauenrollen. Und vielleicht irgendwas anderes, was scheinbar woke ist, ich weiß nicht. Ich kenn mich da nicht aus. Ich bin nicht Also ich mag jetzt, es reicht jetzt für heit mit The Acolyte. Wer mehr über The Acolyte von uns beiden hören will, der hört sich doch bitte unsere Steady-Folge an. Viel Spaß. Tu es. Was ist sonst noch abgesetzt worden? My Lady Jane. Stimmt. Die Mittelalter-Fantasy-Serie auf Prime, die eigentlich ziemlich gute Kritiken bekommen hat. Hätt ich aa gemeent, hast du die angeschaut? Na, ich hab net so viel Zeit. Der Trailer hat beschissen ausgeschaut. Der Trailer war, naja, das ist halt so britische Comedy. Also da merkst du halt dann auch gleich wieder, okay, du bist halt da in deiner Für mich hat das deutsch ausgeschaut irgendwie. Wie hat die eine Serie mit dem Mr. Bean-Schauspieler geheißen, die auch ewig doch existiert hat, wo er doch so einen Lord spielt? Mit dem Mr. Bean? Ja, mit dem Robert Atkinson. Atkinson. Welche Serie denn der? Ihr sollt eigentlich so eine KI entwickeln, die immer die Schauspielernamen dann ausspricht. Keine Ahnung, wie die Serie geheißen hat mit dem, weil mich nervt der. Ja, ihr wisst, was ich mein, ne? Ja, Mr. Ja, es ist auf jeden Fall, es wird keine zweite Staffel geben. Das ist natürlich viel trauriger wie die Acolyte. Halt einfach kurz Fetzmaul. Das war's soweit zu Fortsetzungen und Absetzungen, die ich hab. Eine wichtige Info noch aus dem Disney-Plus-Bereich jetzt einfach mal noch. Deadpool 3, die Thor-Szene, die legendäre Thor-Szene. Warum weint Thor? Der Ryan Reynolds und der Shawn Levy haben gesagt, sie verraten nicht warum, aber diese Szene wird geplant, ist es von ihnen auf alle Fälle, dass diese Szene noch irgendwann aufgegriffen wird im MCU. Ich hab ein Déjà-vu, das hast du schon mal in irgendeinem Format erzählt. Vielleicht, keine Ahnung. Wer weiß, was weiß ich, was ich wann verzähl. Ich kenn mich, bin ein alter Mann. Ach so, das ist okay. Wenn jetzt ich irgendeine Info vom letzten Mal wieder verzähl, dann flippst du aus. Na, du machst das ja nicht. Der Seppi ist ja der brunzdumme Hund. Was hat, ja, jetzt hör mal auf, über den Seppi zum Schimpfen. Nein, den bashen wir jetzt richtig. Was ist das jetzt wieder hergekommen mit M3GAN, Teil 2, kommt eine Fortsetzung zu M3GAN, die heißt Soulmate. Erstens mal haben wir das schon verzählt, zweitens ist es keine Fortsetzung, Soulmate ist ein Spin-off, du dummer Hund. Scheiß Seppi. Und mittlerweile neue Infos, die Lily Sullivan ist in der Hauptrolle gecastet worden. Wer nicht weiß, wer das ist, das ist die Beth aus Evil Dead Rise, die Schwester von unserem Deadite. Und die Claudia Doumit oder so, keine Ahnung, wie die heißt, aus The Boys, die die Köpfe sprengen lassen kann, ist auch, ah, ja, gecastet worden. Also Soulmate geht voran. Und es soll in die Richtung 90er Jahre erwachsene Liebesfilm gehen. Uh, Time to Fap praktisch. Bis zum Twist, also wahrscheinlich innerhalb von den ersten 3 Minuten, das war's dann. Ja, so wie bei mir halt immer. Aber ich wollt grad sagen, brauchst du länger? Nein. Nee. Du hast letztes Mal noch eben auch dazu gesagt, dass Avatar 3, Fire and Ash kommt, und eine Aussage von James Cameron, die ganz, ganz essentiell ist. Er dreht definitiv als Regisseur auch Teil 4 und 5, es sei denn, er wird vom Bus überfahren. Wichtigste Info des heutigen Kassettenschmarrns. Wow. Aha. Da darf ich auch mal ein fettes Wow raushauen. Ich hab hier nur zwei Gerüchte. Oh. Soll ich das eigentlich mal reinstreuen? Also das eine Gerücht ist League of Legends, Arcane, glaub ich, heißt die Serie. League of Legends, Arcane, genau, ja. Arcane, genau. Die Firma dahinter, Riot, hat jetzt ihre Film- und Serienabteilung aufgesplittet. Und zwar in eine animierte Serienabteilung und in eine Live-Action-Abteilung. Das heißt, wahrscheinlich erwarten wir da bald auch Live-Action. Live-Action. Ja, weil Arcane hört ja mit der zweiten Staffel auf. Ja, aber League of Legends ist ja riesig. Also da kannst du ja 800 Milliarden Storys erzählen. Ja, ich hab's nie gespielt, weil es ist nicht meine Art von Spiel. Die alle in sich abgeschlossen sind. Das ist nicht meine Art von Spiel. Das ist nicht meine Art von Spiel. Strategie, Echtzeitstrategie ist nur schlimmer. Nein, meine Art von Spiel ist 5 gegen Willi, das war's aber schon wieder. Ja. Und da haben wir tatsächlich schon mal in unserer The Sadness-Folge drüber gesprochen. Ich glaub, das hast sogar du erzählt. Du kennst auch den Comic Crossed, oder? Ja. Genau. Die Info hätt ich auch dabei. Sehr schön. Dann möchtest du sie erzählen. Du Mistdieb. Nein, weil du wahrscheinlich die restliche Zeit eh den Fotzen nimmer aufbringst. Doch, ich hab immer noch was. Immer noch? Nein, du hast jetzt angefangen, verzähl's. Das war's. Na, Schmarrn. Du hast ja damals gemunkelt, dass The Sadness höchstwahrscheinlich auf Crossed basiert. Da zumindest an der viel Parallelen, ja. Da bricht eine Pandemie aus und die Leute, die halt dann praktisch von dieser Krankheit befallen sind, müssen ihre Triebe ausleben und da gehört unter anderem ein blutrünstiger Mord dazu. Richtig geil. Wenn ich die Info richtig hab, aber du kannst mir jetzt gleich berichtigen, ist es von dem gleichen Comic-Autor wie von The Boys? Sí. Und die suchen halt jetzt jemanden, der sie erbarmt und die Serie verfilmt. Ja. This is the truth. Wow. Du hörst überhaupt net zu. Du googelst wieder irgendwas anderes. Jetzt gibt Nein, ich wollt nur Servus sagen, weil der Lucky, da ist wieder ein neuer Mann im Start, und der Lucky ist jetzt da. Servus, Lucky. Ja, servus. Aber es stimmt, der Garth Ennis, glaub ich, heißt der, der hat ja selber das Drehbuch jetzt schon geschrieben für Crossed. Wie ist der mit Nachnamen? Ennis. ENNIS. Aussprache, keine Ahnung, dei KI muss es irgendwann übernehmen. Dann spulen wir die über alle Folgen einmal drüber, dass alle Namen, die wir falsch gesagt haben, richtig gesagt haben. Anus. Okay. Nein, das nicht. Oder vielleicht ist Ennis die Mehrzahl von Anus, keine Ahnung. Aber, wow, Alter, Crossed als Film, da kann das Set net einpacken. Nein, also meine Info ist, dass er einen Film gepitcht hat. Bei mir steht da Serie, aber gut. Ja, wo hast du wieder geschaut? Auf www.lügenpresse.de. Du, ich hab was gegessen, hab nebenbei mir eine Folge Dingskirchen angeschaut, Always Sunny in Philadelphia, und hab dann noch hier die News da zusammengeschrieben. Ich bin so multitaskingfähig, das ist völlig irre. Alter, dann wundert's mich nicht, dass so drei Viertel nicht stimmt. Aber ja, scheißegal, ob als Film oder als Serie, aber da, ich hab die ersten zwei Bände gelesen und das auf die Leinwand oder auf den Bildschirm zu bringen, bin ich mal gespannt, wie weit dass sie sich gehen trauen, weil da wird von, wenn mich nicht alles täuscht, also Babymord, glaub ich, gibt's definitiv, aber ich weiß nicht, ob's sogar Babyvergewaltigung und so einen Scheißdreck gibt. Also, Alter. Es ist wirklich, also Crossed geht so dermaßen hart an die Grenze mit allem, das ist übel. Und werden dann Leute im Hintergrund zerstückelt und dann siehst, und wenn du, das ist dann wie so ein Wimmelbild, weißt du, so, wie heißt der eine Idiot, Wo ist Waldo? Grad schaust, suchst du, wo ist die krasseste Szene grad, und dann ist einer im Hintergrund und fickt grad ein abgeschnittener Fuß und so ein Zeug. Also Crossed ist wirklich, das ist für die richtig Hartgesottenen zum Anschauen. Nicht schlecht auf alle Fälle, nicht schlecht. Aber schlecht kunnt er werden, gell? Ja, okay. Was hast denn sonst du für News? Der Ryan Murphy ist grad fleißig ohne Ende. Ryan Murphy, glaub ich, ist ja auch Mitproduzent und Showrunner gewesen von American Horror Story. Unter anderem von der Serie Dahmer. Und da kommt jetzt dann die zweite Staffel von, nee, von Dahmer. Die Geschichte ist ja zu Ende erzählt. Jetzt muss ich grad schauen, wie der geheißen hat. Monsters, genau. Ich glaub, dass diese Reihe, unter der jetzt die Serien kommen, eben Monsters einfach heißt. Und die zweite Staffel ist jetzt Kyle and Erik Menendez Story. Da geht's um zwei Brüder, die ihre Eltern umgebracht haben. Ich glaub, in den 90er Jahren, wenn ich das richtig gelesen hab. Es gibt ja schon einen Trailer, schaut's euch an, das schaut schon wieder sehr stimmungsvoll aus. Startet schon am 19.9. und wenn die Rechtelage so bleibt wie wegen Dahmer, dann wird's wahrscheinlich wieder auf Netflix laufen. Aber da hab ich jetzt nichts Genaues gefunden. Aber das ist nicht das Einzige, denn der gute Herr bringt dann am 25.9. auch schon die nächste Serie Grotesquerie auf Disney Plus, also eigentlich auf Hulu, bei uns halt dann via Disney Plus zum Schauen raus. Und ja, was soll ich mal sagen? Ryan Murphy Sachen, American Horror Story fand ich bisher überwiegend geil. Dahmer war bombengeil. Der Trailer jetzt zu dem Menendez-Fall, der schaut vielversprechend aus. Zu Grotesquerie hab ich nur ein Poster gesehen, aber selbst das ist gut. Schauen wir an. Schauen wir alles so. Nehmen wir zu alles Folgen auf. Jetzt wird nur noch, jetzt geht's richtig ab. Okay. Jetzt geht's richtig ab, Alter. Hast du Tulsa King angeschaut, das mit dem Stallone? Nein. Ja, nicht, ich trau mich irgendwie nicht so ran, aber für die, die es angeschaut haben, 15.9. Paramount Plus, Staffel 2. Hab ich überhaupt nicht mitgekriegt. Das ist gar kein Film. Okay. Nein, nein, das ist eine Serie. Aha. Schön. Aber ja, keine Ahnung. Du weißt, irgendwie trau ich mich da nicht ran. Übrigens, hast du das gesehen schon? Das ist ein, Sag mal, hast du das deinem Neffen gestohlen? Halt dei Maul, das haben wir selber gekauft. Das ist nämlich von Bautzner Senf ein Glasl. Ach so, okay, weil es schaut irgendwie aus wie so Babyglasl. Bautzner, Bautzner, kann man das lesen? Bautzner Senf. Okay. Endlich wieder mal so wie früher, als wir Kinder waren, wo man dann Dinosaurier-Senfglasl und so weiter gekauft hat, die dann sauber ausgespabt, dann hat man super coole Motive auf seine Trinkgläser gehabt. Merci, Bautzner. Warum werden wir eigentlich nicht gesponsert von euch? Warum sag ich überhaupt deinen Namen, wenn du mich nicht sponserst? Geiziger Verein ist das ja. Irre, irre. Dann, ich glaub, Geizig is a gutes Stichwort. Hey, der Philipp is jetzt aa do. Box-Office-Zahlen. Philipp is do. Ganz heiß, heiß wie, hi Philipp, heiß wie Frittenfett bist du, oder? Hast di informiert? Borderlands is ja jetzt bei uns mittlerweile in Deutschland auch schon angelaufen. Und wie viel Millionen Box Office glaubst du? Keine Ahnung, ich hab net nachgeschaut. Na, dann rat mal. Das letzte Mal waren's nach dem ersten Wochenende bei unglaublichen 8 Millionen. Weltweit, oder? Ja, ich glaub schon. Dann sag ich, sin mir jetzt bei 20. Oh, gut. 21. Ha! Ja, in die USA is ja schon der Streaming, also Streaming Release Date angekündigt worden. Wann is der? Lauft der schon im Stream, oder? Ich hab ehrlich gesagt da gar nicht da geschaut. Und ja, also es ist auch nicht so die Erwartung, dass der noch unglaublich mehr eispielt. Ja, dann hat er zumindest ein Fünftel von seinem Budget schon mal herin, schau. Ganz im Gegensatz zu Alien Romulus, die mit einem Budget von 80 Millionen ab dem ersten Wochenende schon 108 Millionen Box Office eingespielt haben. Voll geil. Über den reden wir später in die Warlegs noch mehr. Völlig irre. Super. Longlegs is erst vor kurzem angelaufen. Und das is eigentlich irre. Die haben angeblich ein Budget gehabt von 10 Millionen und liegen jetzt boxoffice-technisch bei 97 Millionen. Ja, passt. Mögen mer, mögen mer. Du hörst eh nicht zu, du schreibst die ganze Zeit in den Chat. Dann haben wir. Nein, nein, ich schreib privat auf WhatsApp. Ja, ja. Das interessiert mich der Chat. Alles steht Kopf 2, 1,6 Milliarden. Das ist jetzt, glaube ich, der erfolgreichste Animationsfilm aller Zeiten, oder? Irgendwie so. Und Deadpool 3, 1,1 Milliarden Box Office und ist die Nummer 1 bei den R-rated Filmen, Box Office technisch. Hat jetzt vor kurzem Joker überholt. Dann schauen wir mal, wie Joker Folie à Deux dann nachlegt. Ja, die müssen ordentlich nachlegen. Der Timo hat ja gleich gesagt, der Alvarez, der Regisseur von Alien Romulus, oder beziehungsweise hat er gesagt, er hat anscheinend gleich mal einen Alien vs. Predator Film gepitcht und hat gesagt, den darf er gern machen, hat da anscheinend auch schon eine Idee und möchte den mit dem Prey-Regisseur, Dan Trachtenberg, zusammen machen. War cool. Er hat so gesagt, so, ja, ich mach die eine Hälfte, er macht die andere Hälfte. Ja, passt, bin ich dabei, count me in, you son of a bitch. Ja, das ist echt cool. Voll geil war das. Voll geil. Dann ein News für den Mike. Ich weiß aber ehrlich gesagt nicht, ob du das nicht schon mal hier irgendwo verraten hast. Also ich weiß jetzt nicht genau, wie aktuell diese News ist, aber ich hab's zumindest heute erst erfahren. Masters of the Universe Film ist in Produktion und zwar von Amazon MGM Studio und wird voraussichtlich im Juni 2026 kommen. Ja, genau. Und da ist ja schon das erste Casting bekannt gegeben dazu, nämlich die Camila Mendes soll die Teela spielen und die Camila Mendes kennt man aus Riverdale. Die Serie hab ich nicht angeschaut, grad nebenbei immer, aber diese Frau ist mir im Gedächtnis geblieben, weil sie sehr ansehnlicher Mensch ist. Das ist doch nicht das erste Casting, oder? Die haben ja auch schon den He-Man-Schauspieler. Ach ja, den hat's auch, ist der, ach ja. Ich war mir jetzt grad nicht mehr sicher, ob der offiziell war, aber das stimmt, stimmt, jetzt, wo du das sagst. Ja, jetzt, wo du das eben sagst. Also wechselt lieber auf irgendwelche anderen News-Seiten, wenn ihr richtige News haben wollt. Bei uns ist das so Schulhof-News. Ja. Also wenn's da morgen in eurer Clique so in der Arbeit oder in der Schule dann da steht, ach, aktuell sind Ferien, egal. Und ihr sagt dann, hey, was voll die coolen News, und dann verwechselt einfach alles. Und sagt am besten am Ende mal, ah, hat der Mike gesagt. Hat der Mike gesagt. Wisst schon, ja, der Quamperde von Viva la Movilusion. Twisted Metal Staffel 2 wird auch grad gedreht. Ach, schön. Die kriegen ja eine zweite Staffel. Ja, das ist schon schön, weil die erste, die war nix Besonderes, aber irgendwie ganz spaßig für zwischendurch. Die ist irgendwie total, total dumm, aber irgendwie cool. Schau ich mir gern nochmal an. Außerdem mag ich den Anthony, weißt schon, unseren, wie heißt der? Der neue Captain America. Total cool, aber dumm war ein richtig geiler Untertitel für Viva la Movilusion. Eigentlich schon, ja. Ja. Eigentlich schon. Naja. Hast du, ja. Hast du Love, Death and Robots angeschaut? Bitte was? Love, Death and Robots. Ja, ich liebe diese Serie. Ja, die Macher bringen jetzt auf Amazon Prime eine neue Serie namens Secret Level, wird auch eine Anthology-Serie, so im Stil von Love, Death and Robots. Und da geht's um Spielefiguren. Unter anderem hat ma schon gesehen, God of War, Pac-Man, Mega Man, Ghost of Tsushima. Bin ich gespannt, was das für ein Ding wird. Der Trailer schaut recht cool aus. Okay. Also Trailer kann ma sich auch schon anschauen. Secret Level heißt's. Aber mir darf ma's ja nimmer sagen, jetzt hab ich meinen Stift verloren. Tja, dann bück dich. Ich bin raus. Kraven the Hunter haben wir, glaub ich, auch schon angekündigt. Das kommt zum 12.12.2024 raus mit dem Aaron Taylor-Johnson. Da freuen wir uns auch schon sehr. Ja, vor allem schaut jetzt der Trailer besser aus, als was davor gemacht haben. Was, hast du den neuen Trailer gesehen? Ausschnittsweise. Also jetzt kennst du, zu Kraven the Hunter gibt's jetzt auch einen neuen Trailer und sie schlagen jetzt anscheinend auch eine R-Rated-Richtung ein, glaube ich, weil der Trailer jetzt schon überaus blutig ist. Im ersten Trailer war so wieder so ein Verdacht auf kinderfreundliche Bösewicht-Action. Was niemand sehen will. Kein Mensch nicht. Das ist bei Venom schon scheiße gewesen, das ist bei Morbius scheiße und war bei Kraven noch scheißerer geworden. Aber jetzt der neue Trailer, es spritzt Blut, er haut ganz schön umeinander und man sieht dann Rhino jetzt auch schon mal und der scheint auch schon mal ein sehr comic-akkurates Auftreten zu haben. Also nix komischer Roboteranzug aus Amazing Spider-Man. Jetzt, also mit dem neuen Trailer haben sie auf alle Fälle schon mal mehr Aufmerksamkeit von mir gekriegt. Jetzt bin ich nimmer ganz so abgeneigt. Und wir alle wissen, es ist das Wichtigste. Wenn der Kani keine Aufmerksamkeit hat, dann dreht er durch. Dreht er durch, genau. Ja, genau. Der B.A. Wild ist auch da. Habadere. Mein Gott, du musst, wie ist das mal, wenn wir 100 Leute im Chat haben? Dann musst du alle persönlich begrüßen. Definitiv. Hey, sei du nicht so unfreundlich zu unseren Leuten. Überhaupt nicht, überhaupt nicht. Aber du bringst mich mal raus, weißt du, ich fange hier groß an, irgendwelche Ankündigungen zu machen und du, dann sprichst du einfach rein. Wie hat der Seppi in der letzten Folge gesagt, du mit deinen Durchschnittsnews, Alter. What? Aber ihr müsst wissen, ich hab mit Korbi auch schon mal zusammengearbeitet, das ist in der Arbeit auch so ein unfreundlicher Pisskopf, der grüßt in der Früh nicht, dem kommt kein Servus, kein Grüß dich, kein Guten Morgen aus der Fotzen raus. Da, wenn du ihm nicht ins Kreuz haust, dann merkt er gar nicht, dass du da bist. Richtig. Und wenn mich einer grüßt, den schubs ich dann. Ja, genau. Was hast du gesagt? Aber erst, wenn er seinen Kaffee hat. Und zwar von hinten so. Oh, gestolpert, hä? Hast du vorher Servus gesagt, du Mistsack. Ja. Wake Up Dead Man, da freust du dich ja auch schon drauf, ist nämlich schon abgedreht. Was ist Wake Up Dead Man? Knives Out 3. Ach ja, genau. Ist auch schon abgedreht. Ist abgedreht. Ist völlig abgedreht. Völlig abgedreht, Alter. Der Korbi haut hier heute die Witze raus. Und so wie die da unterwegs sind mit der Geschwindigkeit, wird es wahrscheinlich schon Anfang nächsten Jahres auf Netflix erscheinen. Ja, bin ich gespannt. Und das ist meine letzte News von meiner tollen Liste. Mehr. Ja, dann warte nur ein bissel, lass mich auch noch mal. Ich hab nämlich nur drei Seiten voll. Nur drei Seiten hab ich eben noch voll. Ja, eben. Es kann ja sein, dass da meine News bei dir dabei ist. Und schau, danach kann ich die Klappe halten. Flüstert mir's schnell ins Ohr, was hast du noch? John Wick 5. Ja, dann kannst du das sagen, weil die hab ich nicht dabei. Ja, also die Dreharbeiten zu John Wick Kapitel 5 sollen angeblich nächstes Jahr starten. Tatsächlich ist es von mehreren Seiten mittlerweile schon bestätigt worden. Und ja, das heißt wohl wieder Arbeit für den armen Keanu Reeves. Immer gut. Immer zweimal in die Brust, einmal in den Kopf. Immer gut. Guter Mann. John Wick soll ja eine Sequel-Serie kriegen, die ist schon in Arbeit namens Under the High Table. Oh. Und also ich wüsst unter dem High Table bessere Sachen anzustellen als zum Schießen, beziehungsweise ich darf wahrscheinlich auch schießen. Naja, ist ein anderes Thema. Na. Mein Stift geht nimmer gescheit, seitdem er runtergefallen ist. Ja. Wichtigste Info des Tages für den Korbi: Mamma Mia 3 ist offiziell in Arbeit. Mamma Mia. Bye, bye. I'm gonna miss you. Kann den Text nicht, doch ich sing gern mit. Erfind meine eigenen Textzeilen. Jetzt hau ab. Ghostbusters ist offiziell von Netflix freigegeben worden. Und zwar eine 3D-Animationsserie. Oh. Ist es gut oder schlecht? Ah, ich weiß auch nicht. Ich hätt lieber Zeichentrickserie gehabt. Ich bin nicht so. Wenn's ein guter Animationsstil ist, dann lass ich's mir eingehen, aber bei Ghostbusters, da hab ich ein bissel so mein Retro-Nostalgie-Herz dann dabei und da hätt ich einfach lieber eine Zeichentrickserie gehabt. Naja, ja, werden schon wissen, was dann am Ende ist es eh Geld, Un es kennt sich en Trailer anschauen, denn am 10.10. erscheint der Tomb Raider Anime auf Netflix. Und dazu ist jetzt ein Trailer rausgekommen. Schaut cool aus. Kann man machen, dät ich jetzt mal sagen. Kann man machen, dät ich jetzt mal sagen. Aber was Netflix-mäßig die coolste Info ist, nämlich der Eiichiro Oda hat ein Statement abgegeben wegen die Dreharbeiten zu One Piece Staffel 2. Dreharbeiten, sie laufen. Und er hat sich nochmal fett bedankt bei allen, die da jetzt halt Geld einbuttern, weil es anscheinend, er hat nochmal bekräftigt, es ist wirklich so, dass es nur, wenn's von ihm so abgesegnet wird, dann wird es so rausgehaut. Also er regelt es, er hat die Händ über sein Werk da drüber und nur wenn er sagt, das passt, dann wird's gemacht. Und ich glaub, ich müsst nochmal schauen, passt Obacht. Er hat nämlich sogar eingeschrieben, welche Arcs das in Staffel 2 vorkommen sollen. Es werden heit, morgen und übermorgen, glaub ich, ich glaub, 3 Tage lang werden jetzt neue Castings bekannt gegeben. Und wir haben hier die Dr. Kahlea ist heit angekündigt worden, ja. Ja, genau, noch jemand, mein ich. Ja, der andere Doktor. Das kann sein, ja. Bader, der Dr. Bader. Ja, ist eh klar, dass ich jetzt nicht find. Da haben wir's. Und zwar, sie wird Loguetown, Reverse Mountain, Twin Cape, Whiskey Peak, Little Garden und Drum Island umfassen, die zweite Staffel. Ist viel Stoff für eine Staffel. Was, die kommen nicht nach Alabastia? Ist das wahrscheinlich dann Alabastia, das, wahrscheinlich kann das so im Finale dann kommen, halt, Überleitung für Staffel 3, weil Scheiße. Schon irgendwie kacke, aber es ist halt, Alabastia ist eine eigene Staffel wert, oder? Voll scheiße. Ja, voll scheiße, ich schau den Dreck Voll scheiße, Alter, was geht da? Schau ich nimmer an, den Dreck. Und was noch cool ist, was heißt cool? Für die einen, ne, weiß ich nicht. Wir wissen ja mittlerweile, dass Kang als Hauptbösewicht ja raus ist, weil der Jonathan Majors ja gern Kasala macht. Und jetzt kriegen wir dafür einen Dr. Doom mit Doomsday. Jetzt ist der Originalplot, ist jetzt geleakt worden. Ich lese jetzt schnell auf Englisch vor. Entschuldigt, mein Englisch ist nicht das Beste, aber es werdet ihr schon verstehen. In this film, the TVA began gathering anchor beings from across the multiverse, believing they are the only ones powerful enough to defeat the Council of Kangs. Tobey Maguire and Andrew Garfield were the anchors for their respective realities, while Tom Holland's Spider-Man served as the anchor for Earth 616. The movie was intended to be smaller in scope compared to Secret Wars, focusing more on Holland's Peter Parker, Tobey Maguire, Andrew Garfield, Hugh Jackman's Wolverine, and other anchors like Nick Cage's Ghost Rider. The plan was for all of them to ultimately fail, leading to the collapse of the multiverse and Kang's creation of Battleworld. This would then set the stage for Secret Wars, where other MCU characters and additional multiverse figures would converge on Battleworld. Wenn da schon der Plan war, dass der Hugh Jackman als Wolverine dabei ist, dann können wir davon ausgehen, dass er wirklich, bis er 90 ist, an Wolverine spielen muss. Für Nick Cage ist es natürlich ziemlicher Schlag in die Fresse. Und übrigens, Shang-Chi hätte auch eine Hauptrolle in der Kang-Dynastie gespielt. Okay, und jetzt nimmer. Jetzt erst einmal nie. Das ist doch irgendwie echt bitter, dass praktisch wegen einem der Plan von mehreren nimmer funktioniert. Ja, schon irgendwie. Ja, und vor allem, hätte man's canceln müssen, ich weiß jetzt auch nicht, weil, ach, der Never Raven ist auch da, aber der, Entschuldigung, dass ich die Leute grüßt hab. Man hätte ja irgendwie einfach den umcasten können und sagen können, ja, okay, der Hauptböse Kang ist halt einfach jetzt eine andere Variante und die schaut halt einfach ein bissel anders aus. Was möchtest machen? Ja, gut, aber Dr. Doom endlich zum Kriegen ist auch geil. Oder? Doch. Wow. Ich kann halt damit gar nicht, also ich hätt mit beiden nix anfangen können. Also ich bin einer von den, Carsten Martens ist auch da, halt einmal jetzt. Was willst denn eigentlich du? Weißt du, es ist doch eigentlich schön, weil so wird's mehreren gehen, nicht nur mir, die da sehr jungfräulich an diese ganze Geschichte rangehen und die halt jetzt eigentlich gespannt gewesen wären, wie das jetzt weitergeht. Na, weil die anderen Leute, die da dabei sind, die informieren sich. Die sind nicht so wie du. Hast du den Teaser zu A Knight of the Seven Kingdoms angeschaut? Na. Da is jetzt der Henry Ashton als Daron Targaryen gecastet worden. Bekannt is der Kerl aus Outlander, der Serie. Hab ich aa net angeschaut. Sei Gesicht kommt mir irgendwie bekannt vor, vielleicht hab ich mal in irgendeinem Trailer oder so gesehen. Is das aa a Roman oder is das nur a Comic, a Graphic Novel? Das is a Roman. Ah, okay. Na, was is denn da? Ah, der Heckenritter, is das aa a Roman oder? Weil den gibt's, glaub ich, als Comic auf alle Fälle, den Heckenritter. Ach, Kani. Mei Kani, mei. Oh, der Kani woaß oamol was net in einer Dreiviertelstunde Aufnahme. Der Korbi is die ganze Zeit mit Ahnungslosigkeit da. Wie heißt die Serie, über die du gerade gesprochen hast? Knight of the Seven Kingdoms. So, und wenn du in irgendeinem Kassettenschmarz mal aufpasst hättst, was ich verzählt hätt, dann woaßt du, dass das der Heckenritter is. Ah, das is er. Ja, da schau her. Ja, Korbi, du musst mal deutlicher werden. Da musst du mal ein bissel deutlicher werden, weil das kann ja. Und du musst dich mal ein bissel besser informieren. Boah, leck. Schade, dass ich hier nicht live schneiden kann. Jetzt kann ich deinen Blödschmarz von vorher da einfach nochmal reinspulen. Hey, so geht's nicht, gell? Ja. So nicht, gell, hier. Last of Us 2, Staffel 2 is abgedreht. Oh, hi, Lukas. Lukas! Weißt du, welcher Lukas das ist? Weißt du, welcher Lukas das ist? Das ist der Lukas, ein sehr fleißiger Schreiberling von scarymovies.de. Ah, guter. Ein guter ist das, ja. War auch schon mit dem Hardline da, hab ihn kennengelernt, da haben wir Gay 69 am Klo gemacht und seitdem verstehen wir uns recht gut. Bisher hat er's aber nicht nochmal geschafft, ins Hardline zu kommen, der Sack. Dafür hab ich jetzt null aufpasst. Was hast du gesagt? Last of Us Staffel 2 ist abgedreht. Sehr schön. Was ziemlich krass ist, die Kaitlyn Dever, die dann die Abby spielen wird, die hat extra Securities am Set braucht, weil sie Angst gehabt haben vor behinderte Fans, die die Figur Abby so hassen und da anscheinend das dann an der Schauspielerin irgendwie auslassen möchten oder so. Was ist los mit den Leuten? Na ja, gut. So wie du die schon bei The Acolyte Staffel 2, dass das abgesetzt ist, aufregst, wundert mich das nicht. Ja, aber ich tät keinen von die Schauspieler dafür leiden lassen, sondern die behinderte Fanbase. Okay. Die behinderte Scheiß-Fanbase. Ich tät da, wenn da irgendeiner wirklich was drohen tät, tät ich sagen, ja, freilich, kimm, und dann tät ich sagen, der hat eine Knarre! Wollt jetzt nur mal so als Idee geben, aber ja, gut. Sehr schön, sehr schön. Ja, jetzt hab ich da immer noch so viel News, Alter. Da ist noch so viel Zeug rausgekommen. Freitag der 13. Serie hat einen neuen Showrunner, Brett Caleb Kane. Namensvetter is ein guter, is ein Showrunner von Welcome to Derry. Somit ist unser Freitag der 13. Serie nicht weg vom Fenster, wie schon oft gemunkelt worden ist. Dafür ist weg vom Fenster das Studio Gainax, die Neon Genesis animiert haben. Die ist pleite, das Studio. Und Spoiler, aber das ist keine neue News. Das hab ich auch schon vor ungefähr eineinhalb Monaten erzählt. Na. Doch. Ja, okay, dann hab ich nicht zugehört, wie immer. Vor allem, also kann es sein, dass es ein alter Zettel ist? Den hast du jetzt gerade einfach umdreht? Das erklärt die Flecken und warum der zusammenpickt. Na, so ist der nicht, weil da zum Beispiel eine neue News draufsteht, wie, wo Scary Movies Beste, Neverraven. Wenn du nicht aufhörst, dass du uns fremdgehst, dann hau ich dir in den Sack. Leonine bringt morgen, Leonine is ja, sind ja gute, die bringen oft gute Sachen, ab und zu rücken sie auch was raus, meistens schiebt sie alles der Mike unter seine gierigen Nägel. Aber sie bringen morgen The Strangers Chapter 1 raus. Da bin ich ja mal gespannt, weil ich bin großer Fan von dem ersten Strangers, aber gar kein großer Fan, passt, Kani hat immer recht, gar kein großer Fan vom zweiten Strangers. Weiß nicht, hast du überhaupt einen von denen zwei gesehen? Ich hab überhaupt keinen Peil, über was du redst. Hast du The Strangers nicht gesehen mit der, wie hat's geheißen, die die Arwen gespielt hat, Liv? Taylor? Ist wurscht. Kann sein, ja. Sauguter Home Invasion Film, der erste. Und der zweite ist halt dann, ja, der zweite ist halt auch da. Okay, na. Der ist halt einfach da. Hast in meinen Augen nichts verpasst. Aber schauen wir mal, was Chapter 1 jetzt kann. Tommy Wirkola, kennen wir ja mittlerweile auch alle, bringt im Sommer 2025 über Sony einen Hai-Thriller raus. Und wenn der Tommy Wirkola da dran werkelt, dann kann es mal wieder ein richtig, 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 richtig guter Hai-Film werden. Und wie heißt der? Ben Affleck, ist noch kein Name nicht dabei gestanden, es hat nur geheißen, dass es ein Hai-Thriller werden soll. Wenn mer aber schon bei Tierhorror san, Alexandre Aja dreht Crawl 2. Ah. Soll diesmal Das is doch aa alte News. Also, das gibt's ja net. Das hab ich vor 4 Wochen gelesen. Na, hast net. Ja, gelesen vielleicht. Aber dann is es jetzt erst offiziell angekündigt. Dann schaue ich mir alle Kassettenschmarz an, die hast du nämlich nicht gesagt, diese News. Na, das net, aber also du bist jetzt da schon ein paar Wochen hinterher. Kann das sein, bloß weil du das letzte Mal nicht dabei warst, dass du jetzt da alles immer raushaust, über das wir Dann hast du Gerüchte gelesen und jetzt sind sie offiziell mit Studios und so weiter angekündigt worden. Also, halt's jetzt einmal die Fotzen. Ben Affleck kommt im April 2025 mit The Accountant 2. Und eine traurige News zu Ben Affleck. Jennifer Lopez hat die Scheidung eingereicht nach 2 Jahren Ehe. Traurige News für den Affleck, gute News für uns, endlich haben wir wieder Chancen. Endlich haben wir wieder Chancen. Er hätte vielleicht doch nicht mit dem Karpen in seiner Hand Sex haben sollen. Eine der besten Folgen. Naja, eine der besten Folgen. Da gibt's schon bessere Folgen. Na, die ist super, wie stark. James Wan macht ein Remake von Creature from the Black Lagoon. Find ich auch ziemlich geil. Ich hoff, dass es genauso geil wird wie der Unsichtbare. Aber beim James Wan brauchen wir uns eigentlich keine Gedanken machen. Wenn der gute Herr was in die Hand nimmt, dann hat das Hand und Fuß. Pacific Rim kriegt eine Origins-Serie. Ganz wichtig, ganz wichtig. Es tut mir leid, alles, was du grad sagst, das kommt mir irgendwie schon sehr bekannt vor. Ah, grad du Saudepp, der von Tuten und Blasen keine Ahnung hat, wenn's um Filme und Kassetten geht, der hat irgendwas davon verzählen, dass er irgendwas davon schon gehört hat. In die Kommentare eine, Corby ist ein Ahnungsloser und lügt. Schneller, hallo. Was für die Dinger. Hast du Jujutsu Kaisen angeschaut? Diesen Anime? Na. War das, glaub ich, der Seppe, keine Ahnung. Der soll auf alle Fälle für unsere Anime-Watcher hier, also im September diesen Jahres wird diese Serie enden. Das ist traurig. Das ist traurig, ja. Die soll ziemlich gut sein. Aber die sollen aufhören, andere Animes da zu pushen. Die sollen gefälligst die nächsten acht Staffeln von Dorohedoro machen. Bist du durch damit? Das war tausendmal wichtiger. Ey, du, manga-technisch bist du da wahnsinnig schnell durch mit der ersten Staffel. Ist die manga-technisch abgeschlossen, die Serie? Ja. Die ist ja schon uralt. Die ist über 20 Jahre alt. Braxen ist jetzt auch da. Ich kenn dich zwar nicht, aber es ist schön, dass du da bist, Braxen. Stell dich mal vor, wie heißt denn du? Wie ist der Hofname? Wie ist der Hofname, ja. Weil das wird noch so blutig und so abgedraht und so geil. Her damit. Was ist da los? Immer her damit. Also, und Chainsaw Man. Chainsaw Man, die nächsten Staffeln. Her damit. Und One Punch Man. Her damit. Goblin Slayer 2 ist jetzt heraus, also die zweite Staffel. Also ja, da auch mehr damit. Mehr davon, mehr davon. Immer her damit. Aber wenn wir schon bei Animationseffekten sind, was ich ganz cool find, der James Gunn hat geschaut, dass er mit den Dreharbeiten zu Superman ein Jahr vor Release fertig ist, damit sein VFX-Team genug Zeit hat, damit sie es richtig herrichten. Das in der heutigen Zeit, in denen Effekte sicher immer greisliger werden. Martin Heigemeier. Haben wir auch noch nicht da gehabt. Servus, dass du da bist. Er sagt: „Hallo, ihr zwei.“ Hallo, du einer. Hallo. In einer Zeit, wo Effekte in Filmen, ja, bis auf Deadpool 3 war wieder mal ein positives Beispiel, immer beschissener werden, find ich's geil, wenn ein Regisseur sagt: „So, jetzt reicht's. Ich geb meinem Team ein Jahr Vorlaufzeit, damit mein Film gut ausschaut.“ Freu ich mich drauf. Freu ich mich gleich noch mehr drauf. Auch wenn wir nicht einen Henry Cavill wieder als Superman sehen. Traurig. Ja, jetzt hab ich wieder nochmal eine halbe Stunde allein schmatzen müssen, weil du ja die ganze Zeit deine drei Mails, die du dabei hast, deine durchgeschnittenen Mails, deine dreckigen. Uralte Infos bringt er jetzt daher. Weißt du, keiner hat da reingeschrieben, dass er das Kind hat. Halt dein Maul. Ja, kein Wunder. Und warum? Weil fast alle schlafen, weil die nix Neues mehr hören. Oh, so im Sackel, du. Ach, nicht eine News hast du davon kennt. Also, das ist wirklich traurig, Conny. Ich hoffe, du bist traurig. Das nächste Mal wieder da. Ja, dann schlag ich alle zwei. Ja, also, es war wieder mal eine tolle Folge. Vielen Dank, dass du mich so hervorragend unterhalten hast, mir und die Community. Bautzner Senfglasel, vielen Dank dafür. Ja. Dann, so, ja, auch wenn ich es mir selber gekauft hab. Auch wenn ich es mir selber kaufen hab müssen. Ja, ist jetzt grad schade, gell? Jetzt kommen grad ein paar Leute nei dazu und jetzt sind wir ja grad schon fertig. Tja, dann das nächste Mal pünktlicher sein. Pünktlicher, genau. Wir kündigen mir das nicht umsonst im Vornherein schon immer auf Instagram an. In Zukunft möcht ich bei Anpfiff, dass ihr alle da seid. Und ich hab gesagt, in Kommentare reinschreiben, dass der Korbi ahnungslose Wuldsau is und die Sachen keine alten News waren. Ansonsten sagen wir, merci, dass ihr zugeschaut habt. Das war halt unser längster Kassettenschmerz, gell? Merci, dass ihr zugeschaut habt, merci fürs Dabeisei. Wir hören uns, na, wir sehen uns sogar wieder nächste Woche Montag schon, weil es ist ja heute Mittwoch. Also wir sehen uns nächsten Montag. Wir hören uns, es kennt uns ja seit gestern schon wieder hören mit The Ungentlemanly Warfare, oder so heißt der? Ministry of Ungentlemanly Warfare. Genau, unsere neue Folge von gestern ist heraus. Der Korbi und ich haben für euch den neuen Guy Ritchie-Film auf Amazon Prime geschaut. Krawallmaus fragt, ob ich nächste Woche bei Infected Rain bin. Kann passieren, wird eine spontane Geschichte, weiß ich noch nicht. Es hört unsere Folgen an, es schalt's nächste Woche wieder ein, wenn's heißt Kassettenschmerz und dann auch pünktlich, gell, Braxen und Martin. Und dann bereiten wir zwei uns jetzt mal vor, um weiter zu schuften für unsere Hörerschaft. Sehr schön. Dann macht's es gut, auf Wiederschauen. Was soll die scheiß Katze überhaupt da vor mir da? Aber sie ist geil. Sie ist geil, die Katze. Die ist genauso lästig wie du. Ja, freilich. Ich hab auch mords den Hunger und krieg nix. Ah, das passt eh, genau. Ich muss jetzt auch noch meine Katzen futtern, bevor wir weitermachen. Mach die Fütterung. Ah, das ab mit der Katze, mich aus davon da. Ja, ciao. Wiederhören, wiederhören, wiederhören. So.